Poli-Hallo Europa-Wacht! Grüßt euch! Geht's euch gut? Geht's euch gut? Rechte oben auch? Hallo? Seht euch alle? Ah, so kackt das ist doch... Jawoll! So, grüßt euch! Mein Name ist Marco und Genini! Ich frag euch noch einmal, geht's euch gut? Ja! Euch da oben auch? Wer war das? Da! Schaut, dem geht's gut! Da freu ich mich mal sehr! Zeigt euch mal eure wunderschönen Hände! Wo sind denn die? Ja, ja, ja... Burschen! Burschen! Wo sind eure Hände da drüben? Der mit goldenem Pullover! Die hab ich ja schon vorher gesehen! Ja, ich freu mich sehr, dass ich heute da sein kann! Das erste Mal im Burgenland! Eine Steirian Burgenland! Das gefällt mir schonmal sehr gut! Ja, wer von euch hat denn eigentlich das Dschungelcamp geschaut? Aiuiaii... Wer von euch hat das Dschungelcamp geschaut? Jede oben nicht! Die Klammen sieht's nicht, oder? Und, wie hat es euch gefallen? Juhu! Ja, ja. Clarissa? Und wen war es ihr da oben? Für den Wendler? Nichts? Wer war für den Wendler? Niemand? Gar niemand? Für den Marco vielleicht? Niemand? Jawohl. So, jetzt würde ich sagen, starten wir gleich mal los mit dem ersten. Song, da brauche ich aber eure Hände dazu. Der heißt Du und ich ist auf meinem neuen Album drauf, Burst Off. Und jetzt, Ola Wart, wo sind die Hände? Come on, get my song! Wo sind die Hände? Okay. Du und ich für immer und ewig Du und ich für immer und ewig Ich brauche dich völlig unendlich lieben Zusammen kann nichts passieren Du bist mein Herz und meine Seele Jetzt und für alle Ewigkeit Momente, an denen ich ja nicht denke Sind grenzenlos Und in jeder Stunde wie Sekunde Denk ich nur an dich Du und ich Immer zusammen Du und ich Immer und ewig Du und ich Immer zusammen Du und ich Immer und ewig Ich schau dich an Bin an deiner Seite Solange du mich brauchst Ich sehne mich Ich sehne mich an jeden Morgen Du und ich Du und ich Immer und ewig Du und ich Du und ich Immer zusammen Du und ich Immer und ewig Du und ich Immer und ewig Du und ich Immer und ewig Nur und ewig Nur und ewig Du und ewig Ich bin zu ewig Nur du und ewig Du und ewig Du und ewig Dankeschön! Puh! Sehr cool! Boah! Ich sag's euch, ich bin ja grad mitten in den Tanzvorbereitungen bei Dancing Stars Wer schaut vor euch Dancing Stars? NICHT! Ihr da oben gar nicht? Schaut sich alle gar nix? Wer schaut Dancing Stars? Ja? Ich hab schon die ersten Tanzschritte da gelernt Ich fang an mit einem Langsamen Walzer Naja, ist nicht so ganz meins, gell? Aber Schau mal, ab 7. März geht's da los Danze ich zusammen mit der Maria Santner Und ja, steckt da grad in den Probenwert Du hast eine Hände da schon verloren Du bist das! Wie hast denn du? Anna! Anna! Okay So, wir machen gleich weiter Mit dem nächsten Song, der auch auf dem Album drauf ist Der heißt Wunder gibt es immer wieder So Leute, wo sind die Hände? In dieser Raum Ich hab keine Ängste Ich hab keine Ängste vor etwas Neuem Ich bin bereit Alle Grenzen Alle Grenzen Zu überfliegen Und das zu jeder Zeit Meine Träume Meine Wünsche Werden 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 endlich Immer wieder Wenn ich heute, dann bestimmt schon morgen Am schönsten Tag in meinem Leben Lass ich mir nicht die Träume lieben Vieles ändern, kippt die Hoffnung nie auf In meinem Leben Nicht mehr zu halten Alles ist möglich, so soll es sein Meine Träume, meine Wünsche Werden endlich wahr Immer wieder Hilft mein Glaube Das fühl ich schon lange Wunder gibt es immer wieder Ich hab jeden Tag daran geglaubt Meine Träume fühlst du in Sternen Ich fühl mich so stark in mir Zu Wunder gibt es immer wieder Wenn nicht heute, dann bestimm ich für morgen Am schönsten Tag in meinem Leben Lass dich mir nicht die Träume lieben So, wo sind die Hände? Ich fühl mich so stark in mir So Wunder gibt es immer wieder Wunder Jetzt kommt meine neue Single Die heißt Heute Nacht Die habe ich euch mitgebracht Und ich muss dazu sagen Zu jeder CD, die ihr verkauft habt Gibt es auch ein Los dazu Da kann man sein persönliches Dschungelabenteuer mit mir gewinnen Im Zoo in Berlin Aber ihr braucht wirklich keine Angst haben Dass ihr irgendwas essen müsst Weil ich mach das ja auch nicht Also von dem her Braucht es euch echt keine Sorgen zu machen So, bist du schon bereit für heute Nacht? Vielleicht Vielleicht Bist du bereit? Ja Ja Ihr alle? Wie schaut's mit dir aus? Mit dir? Ja Ja Heike? Ja Ja, ja, ja Jeder auch Mädels? Ja Ja Jeder auch Wie heißt denn du eigentlich? Wer bist du? Ja Wie? Ich bin Ich bin ich Jawohl Bist du auch schon bereit für heute Nacht? Liegt's noch? Noch nicht fit? Ei, ei, ei Können wir es trotzdem machen? Ja So Wo sind die Hände heute Nacht? Jetzt starten wir uns die Tür Komm an! Wir sind jo Wir sind fresh Wir sind heiß Wir sind the best Abzudehnen und begehrt Dieser Club steht nur auf uns Wir sind Sieger Überflieger Wir sind groß und noch viel größer Bis uns alle Welt zu Füßen liegt Dann tanzen wir zu unserem Beat Heute Nacht Da geht die Party Erst so wichtig ab Oh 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 Oh, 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 heute Nacht, wir feiern bis halb 8, wir sind am rocken, Baby. Ich will euch schreien, hören, die DG und den Bass. Diese Nacht wird unvergesslich, wir sind alle unbeschwecklich, denn wir wissen, wie man feiert, uns kann keiner was erzählen. Wir rocken und wir shoppen, wollen die Ladies dann rocken. Heute Nacht, da geht die Party, erst so wie ich dich hab. Wir rocken los, oh, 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 Wir sind am Rocken, Baby Ich will euch reinhören, DJ-Dipo sehen Was, diese Nacht wird unvergesslich Wir sind alle unbestechlich Denn wir wissen, niemand feiert Und von keiner was erzählt Wir wirken und wir schatten Wollen die Ladies an Locken Heute Nacht, da geht die Party Ja, so, riebst dich ab Wir rocken los Oh, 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 heute Nacht Wir feiern bis an acht Wir sind am Rocken, Baby Heute Nacht, wir feiern bis halb aus, wir sind am ROCKKEN, BABY! Dankeschön! So meine Lieben, jetzt gibt es CDs, Autogramme, Fotos, alles was ihr so braucht. Und vergesst nicht, zu jeder CD gibt es ein Los dazu und dann können wir zusammen nach Berlin in den Dschungel gehen quasi. Ja, vielen Dank, Showberwart, haben mich sehr gefreut heute hier sein zu dürfen. Und ja, jetzt geht's los. Dankeschön!